Hallo, herzlich willkommen zur heutigen Yin-Yoga-Abendklasse. Mein Name ist Eva. Wir beginnen in der Rückenlage. Nehmt euch gerne entweder Polster oder Blöcke, wenn ihr braucht, als Unterstützung. Oder Kissen, kennt auch. Und dann kommt hier in die Rückenlage. Legt die Polster oder Kissen schon mal bereit und legt euch ganz entspannt auf dem Rücken ab. Stellt einmal die Füße auf und legt eine Hand auf den Bauch, die andere auf den Brustkorb. Nehmt hier ein paar tiefe Atemzüge. Spürt den Boden. Der den Körper trägt. Und dann kommt langsam in die Schmetterlingshaltung im Liegen, öffnet dafür die Knie, die Hüften. Lasst die Knie nach außen fallen. Vielleicht auf die Kissen oder Blöcke, ganz entspannt. Legt hier beide Knie ab. Vielleicht liegen sie auch auf dem Boden. Und dann bringt die Arme über euch, über und hinter den Kopf und legt sie dort wieder ab. Wir bleiben circa 4 Minuten in dieser Haltung. Entspannt hier die Hüften, den unteren Rücken, die ganze Wirbelsäule, den Nacken, Kiefer und die Augen. Atmet hier ruhig und gleichmäßig. Beruhigt den Geist, den Körper. Nach diesem vielleicht turbulenten, anstrengenden Tag kommt jetzt hier langsam zur Ruhe für die Nacht.
Lass den Körper noch tiefer in die Matte sinken. Nimm wahr, wie sich die Spannung löst. Gib alles an den Boden ab, was du für die Nacht nicht brauchst. Und dann nimm einen tiefen Atemzug durch die Nase ein, durch den Mund aus. Komm langsam aus der Haltung. Bring die Hände an die Außenseiten der Oberschenkel und klapp die Knie und Beine zusammen wie ein Buch. Und dann löse vielleicht die Bolzen, Blöcke oder Kissen und dreh dich über die rechte Seite in die Bauchlage. Schieb dich mit den Händen und den aufgestellten Zehen nach oben. Komm in den Vierfüßlerstand und mach hier ein paar Bewegungen nach vorne und hinten. Ganz langsam, achtsam. Und dann öffne die Knie für die Haltung des Kindes, mattenbreit, und lauf die Hände nach vorne. Du kannst auch gerne wieder einen Block nutzen als Unterstützung für die Stirn. Oder du legst den gesamten Oberkörper auf der Matte ab. Erhalten die Position für circa 3 Minuten. Atme hier gleichmäßig durch die Nase ein und aus. Dreh gerne die Handflächen nach oben, um hier die Schultern zu entspannen. Komm in den Kontakt mit der Stirn, die die Matte berührt. Das dritte Auge. Und dann lass mit jeder Ausatmung die Spannung los. Lass die sinken, die Hüften tief an die Matte sinken. Entspannen.
Nimm einen tiefen Atemzug durch die Nase ein und durch den Mund aus. Dreh die Handflächen wieder zur Matte. Komm langsam nach oben in den Vierfüßlerstand. Entspann. Atme hier und dann mach nochmal achtsame Bewegungen nach vorne und hinten. Komm langsam in die Bauchlage für die Sphinx-Position. Bring die Hände an die Vorderecken der Matte. Platziere die Stirn auf der Matte. Die Füße und Beine sind lang. Mit der nächsten Einatmung schieb dich über die Hände nach oben. Heb die Ellenbogen, platziere sie weiter innen auf der Matte und leg sie dann wieder ab. Vielleicht adjustiere die Position, bring die Ellbogen ein Stück mehr zu dir. Dann lass die Schultern nach unten fließen und heb den Kopf, den Blick ganz sanft. Der Nacken ist lang. Wir halten diese Position für circa 3 Minuten. Wenn du tiefer gehen möchtest, kannst du gerne die Füße anheben und über das Gesäß bringen. Ansonsten bleib in dieser ersten Variante der Sphinx-Position. Schließ gern die Augen. Lass die Atmung fließen. Versuch auch hier die Spannung zu lösen. Halte nichts fest. Lass es gehen, lass es abfließen in die Matte, in den Boden, in die Erde. Komm langsam zur Ruhe im Körper und Geist.
einen tiefen Atemzug durch die Nase ein, durch den Mund aus. Mit der nächsten Einatmung schieb dich ganz langsam und achtsam ein Stück nach oben, löst die Ellenbogen und sink mit der Ausatmung zur Matte. Leg die rechte Wange auf der Matte ab. Bring die Hände mit den Handflächen nach oben. Nimm die Hüften und schaukel die Hüften einen Moment von links nach rechts. Und dreh den Kopf zur anderen Seite. Platziere die linke Wange auf der Matte und schaukel hier sanft in den Hüften von links nach rechts. Löst die Spannung. Lass den Atem fließen. Und dann dreh dich ganz langsam noch einmal auf den Rücken. Für die Happy Baby Position. Heb die Knie einmal über den Brustkorb. Und dann öffne die Hüften, die Knie hier zur Seite. Bring die Ellenbogen an die Innenseiten der Knie und die Hände an die Außenkanten der Füße. Und dann öffne vielleicht die Hüften noch ein kleines Stück mehr und lasst auch den unteren Rücken wieder zur Matte sinken. Die gesamte Wirbelsäule strebt Richtung Matte, Richtung Boden. Wir halten auch die Position für circa 3 Minuten. Wenn das zu anspruchsvoll werden sollte oder nach ein paar Momenten unangenehm, das kann sehr gut passieren, komm gerne in den Happy Buddha. Bring dafür die großen Zehen, die Seiten, die Oberseiten, die Ballen zusammen, die Fußballen. Und bleib hier in der Position. Du kannst gerne auch hin und her wechseln, wenn das angenehm ist. Hör auf deinen Körper, was er jetzt heute Abend braucht. Lass die Atmung weiter gleichmäßig fließen. Durch den gesamten Körper. Wenn du möchtest, kannst du gerne die Fußsohlen mit den Fingern ein bisschen massieren. Entspannen auch hier den Kiefer, die Wangen, den Hals, Brustkorb und die Schultern. Wenn du möchtest, kannst du auch den Kopf, den Nacken von links nach rechts rollen. Weiter gelassen, gleichmäßig und ruhig atmen.
Nimm einen tiefen Atemzug durch die Nase ein. Durch den Mund aus. Löse langsam auf. Bring die Knie noch einmal zusammen über den Brustkorb. Und kreis hier über das Steißbein. In die eine Richtung, in die andere Richtung. Vielleicht möchtest du auch noch mal die Knie öffnen und kreisende Bewegungen nach außen machen. Auch hier gerne die Richtung wechseln, um alles auszubalancieren. Im Yoga geht es immer auch um die Balance. Und dann komm hier über den Brustkorb an. Und für die letzte Haltung nimm dir gerne, wenn du möchtest, eine Decke. Vielleicht auch ein Kissen, wenn das angenehm ist. Mach's dir richtig gemütlich. Pack dich warm ein. Und dann leg dich ganz entspannt auf der Matte ab. Öffne die Füße und Beine mehr als mattenbreit. Genauso die Arme. Entspann die Rückseite des Körpers auf der Matte. Lass das Gewicht in den Boden fließen. Nimm einen tiefen Atemzug durch die Nase ein. Durch den Mund aus. Noch einmal durch die Nase ein. Durch den Mund aus. Ein letztes Mal ruhig durch die Nase ein. Durch den Mund aus. Shavasana.
Komm langsam zurück in den Körper. Beweg die Fingerspitzen, die Fußspitzen, die Handgelenke und Fußgelenke. Nimm einen tiefen Atemzug durch die Nase und streck die Hände und Arme über den Kopf. Mach dich ganz lang ausatmen, durch den Mund entspannen. Dann bring die Knie über den Brustkorb. Leg die Decke zur Seite vielleicht. Gib dir hier eine kleine Umarmung. Heb vielleicht den Kopf an Richtung Knie und roll dann langsam auf die rechte Seite. Nutze den rechten Arm als Kopfkissen. Und dann komm langsam allmählich nach oben in einen Fersen- oder Schneidersitz. Bring die Hände vors Herz. Schließ die Augen. Lass das Kinn leicht sinken Richtung Brust. Wir schließen die Klasse mit einem gemeinsamen Om. Atme dafür durch die Nase ein. Bring die Daumen zur Stirn, die Zeigefinger auf die Lippen und zurück vors Herz in Anjali Mudra. Ich bedanke mich bei dir für dein Dasein und wünsche dir eine gute Nacht. Namaste.